Das kommende Album von Tommy Steib trägt den Titel Dein Ti Amo am Lago Maggiore. Das Album erscheint voraussichtlich am 17. Juni über das Label MC Pissant. Alle weiteren Informationen zu dieser Veröffentlichung, die Vorbestellungslinks und die Titelliste findet ihr in der Videobeschreibung. Wenn ihr auch in Zukunft immer über neue Veröffentlichungen informiert werden wollt, abonniert einfach unseren Kanal. Vielen Dank, dass ihr euch das Video angesehen habt.